Was ist mit dir los, ey? Aufs Maul! Siegt daran! Okay, los! Let's go! Here we go! Was? Alter! Killer! Du hast minus 82 gefressen! Du hast... Du hast nur... Du hast nur überlebt! Ja, ich weiß, das war auch so geplant. Keinexin! Ja, das war so geplant, wenn ich scheiß mit Klau betrüge. Oh Gott, sorry! So wie du vorhin auf mich! Ey, wo sind denn alle? Ach so! Ist die hier Deathmatch-mäßig aufgebaut, hier die Runde? Nein, das ist kapettisch! Nein, das ist kapettisch! Ich kann mich endlich wieder richtig spielen! Mein Ari, die Wixa ist kaputt! Bist du bereit? Bist du bereit? Heyo! Heyo! Alter! Kennex! Kennex! Hacker! Black Law, geh du mal rüber, Black Law! Ich will bitte mal von dir geklazt werden! Bist du schon! Okay! Geht doch! Kennex! Ja! Lass es spielen, Alter! Schissen, Black! Schissen, Black! Schissen, Black! Schissen, Black! Schissen, Black! Oh! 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 Kennex! Kennex, du hast gefressen, oder? Was ist denn da? Alter, und dann laberst du mich an, wer ich mit denen davon beugen! Heide, nein! Die Lagen kaputt! Ja! Ich geb dich schon auf! Ja, ja, ich geb schon auf! Wieso? Oh! Oh! Oh no, man! Geil! Du wirst zu killern! Oh! Alter, Jan! Alter, Alter, Alter! Kennex! Oh! Du, ich bin! Oh, du kennst! No, stop! Alles, Junge! Alter! Oh! Ich bin zu erholen! Was?! Ich hab' noch geladen! Killed! Oh! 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 Double kill! Oh! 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 Hey, du hastеюсь von euch! Hi! Oh! Oh! Ich bin einvu parliament! Diegel, diegelkampf! Ah, das kommt ein Dar Tomb, hier! Achso, okay, okay! Haha! Tegelkampf. War ein Board. Ich wollte kein Board. Shit. Nein. Nein. Okay. Ja. Ja. Wow. Ja. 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 Genau. Mentu! Wie weiss in unsere Bots kommt sind unsere Bots nicht mehr da. Meine jubelkampf sind jetzt ganz blöde. Alter Kinder. So jetzt haben wir 1.33 jetzt haben wir 1.337! Zeig dich! Zeig dich! Ich kenne die so schlecht gefassen! Boah. Wir nehmen alle auf die Kräfer, gell? Also, die witzig immer im Letztes weekly. Das ist richtig hässlich. Ich kann's euch sagen, dass ich gut bin. Nein! Nein! Alter, will ich ihn nicht treff? Ich muss nachladen! Scheiße, nein! Ich kann mal die Karte und muss einfach nachladen, ja! Keinex, ich bin grad noch so ums Eck gehen wollte und er schafft's aber noch. Das war doch so! Keinex, das brech ich aber gleich zusammen. Alter! Ich stand neben Mentoo und hab ihm Ich bin tot! Danke, danke! Befolgt bei mir! Ja, ich kann jetzt nicht laufen, Alter! Killer! Ich fass auf die Schlauhe! Ich warte dann jetzt den Schuss! Ah! Killer von der erhöhten Position trotzdem nix raff, das ist so schlimm! Ich raff nix! Jetzt raffst du nix! Fuck! Ich will dir los, ey! Aufs Maul! Zick da lang! Zick da lang! Zick da lang! Na! Ja genau! Oh mein Gott! Weißt du wie er nix raff? Wie ich raff nix! Weil du einfach nix raffst! Oh mein Gott! Was hab ich denn grad? Oh mein Gott! Was hab ich denn grad nicht gerafft? Ich hab euch alle geklatscht! Hallo! Oh, Keinex! Ich hab dir sogar noch einen mitgegeben wollen! Das war's! Ich hab' mitgegeben! Ich hab' mitgegeben! Hey, Kinder! Was ist denn? Ich hab' mitgegeben, was ist los? Was ist denn? Was ist denn? Oh nein! Ich hab' mitgegeben! Ich hab' mitgegeben! Nein, ich hab' mitgegeben! Ich mach' dich mit einem Meter! Knützer! Oh, f**k! ich mach' ich bin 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 damit tut ja haben wir in der Kirche hier diesen Kellex mal wieder geklatschen möchte er wieder sowas von frech auch was man das war nur Menko Ich bin besser als ich gedacht hab. I underestimated my power. Oh fuck. Was machst du schon wieder? Schlaminer. Ich wollte auf den Tor hoch. Dann kann ich in Minecraft wieder, er könnte mich verarschen. Alle gegenseitig wegschießen. Alle wollen in den Turm. Ja, ihr Turm. Meiner. Achso, Blacklaw. So sieht's also aus. Ich versteh schon. Ja. Woah. Oh, boah. Das ist aber knapp. Blacklaw ist immer auf hier. Jetzt kann ich aber nicht so Blacklaw. Hey, Blacklaw, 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 Blacklaw. Oh mein Gott. Alter. Alter. Äh. Die Mentor hat einfach alles erschießt, das sich befehl. Ja, Mentor eskalieren wir nicht so, dass wir vorhin die Kills geklaut. Ich frag, dass hier eine Person so gut sein kann wie ich's ja. Das kann ich auch nicht erklären. Soll ich natürlich hochkommen? Kann ich's aber nicht schießen? Okay, ich komm hoch. Nein. Hallo, Kennex. Was machen wir jetzt? Ohohohoho. Kennex. Ich dachte wir sind jetzt cool und spielen da oben zusammen. Ich zeig dir mal jetzt, ich zeig's dir in die Reine. Das von Kennex hat mir auf jeden Fall nicht gefallen. Kann ich mal so sagen. Kennex, ich komm jetzt noch mal hoch. Ich will dir noch einmal vertrauen. Nein. Okay, ich komm hoch. Nein. Okay, ich komm hoch. Nein. Okay, ich komm hoch. Okay, komm. Jetzt schnell. Warte. Du bist hoch. Nein. Oh mein Gott, Mentor, ich hab dich nicht. Ich steh vor dir mit der Arbe. Sie zieht genau auf deine Stirn. Und was wohin schieß ich? In meinem Fuß. Warte, du gehst mir weiter. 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 Nein. Nein. Komm, Kennex, wir ficken uns. Komm her. Es hättest zwar ein bisschen schwul an, aber du weißt schon. Alter. Ey, ich mach gerade nichts. Ich mach gerade keine Kills mehr, weil ich in diese Scheiß zogen will und Falken mich immer wegklatscht. Oder Kennex einfach gemein ist. Ich will dich doch etwas. No. Mentor. Okay, Kennex, ich komm jetzt hoch. Kennex, Kennex, Kennex. Kennex, best du das. Okay, Kennex, du machst alle glatt. Ich warte. Warte, ich muss runter. Kennex, ich muss runter. Ich werde noch etwas getroffen. Kennex, du schießt deine ab und ich schieß meine. Ah, ha, ha, ha. Wie er mit dem Messer hinter mir steht. Kennex, ich kann die Leute nicht richtig abschließen. Nein, Kennex. Mach mal. Mach mal nur. Das ist ein Nostrope. Das ist ein Nostrope. Das ist ein Nostrope. Das ist einfach nur Nostrope. Das ist ein Nostrope. Mentor hat mich gebrumst, aber übel. Ja, Mentor, bums mich. Mentor, wie schuldig ist? Ja. Hahaha! And now you're dead, Mentor. You're fucking dead, you know? You're dead and gone, bro. Killer, Killer. Was, hast du Mentor, Mentor? Ich mach nichts. Mentor, räum hier oben auf. Guck mal die ersten AGPs. Das ist echt schrecklich. Hey, wir werfen hier die AGPs runter. Aber dann kann niemand mehr hoch. Oho, Kennex! Ohohohoho! Weißt du was? Ich komm dich jetzt mal besuchen bei euch! Was, du kommst mich jetzt töten? Hey, ich hab... Kommst du mal kurz gucken, bitte? Echt? Der Ort ist uns am Arbeiten... Kennex! Kennex, Kennex! Nein! Oh, Kennex war so knapp! Dein winziges geiles Füßchen ist gerade noch so rübergewincht! Boah! Alter, ey, we falten, schill mal ein bisschen! Da ist keinmal dir! Killa, Killa, komm hin! Killa, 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 komm hin! Oh, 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 oh oh, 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 oh! Oh, oh, oh mein Gott, da ist einer! Hey, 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 ich dann gehe mal! Alter! Bitte Kennex! Nein, Kennex sieht ja fast in die Fresse geschossen, mit Gott, meine Ente! Na, schon wieder ganz krass! Ihh, auf Scheiße Winter, sorry gefunden! Ich stelle fest, ich werde Beste hier, ich wusste es aber auch nicht! Ach, Kennex, komm mal, ich glaube, ich bin der Beste hier, oder? Mhm, also, Kennex, das ist doch ehrlich! Ich glaube, ich bin der Beste. Ich bin Hacker! Ich glaube, es ist schönen Abend. Ja, schönen Abend, wir kennen nichts. War schön, dass du dabei warst. Achso, sorry Mento, ja. Ich bin immer wieder gerne wieder, ne? Weißer, schon fort. Ach, Killer, guck ich jetzt. Schau ich raus! Wir fangen einen Hacker! Wo hab ich denn eigentlich her? Was ist hier los, Mann? Da muss man schon mal den Server-Owner fragen. Lass mal jetzt gescheit weiterspielen, okay? Keine Waffen hier in die Hände zaubern. Ja. Nein, er hat mich gefehlt. Er ist in einer anderen Zone. Oh, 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 oh. Hey, wie sag ich denn? Alter, wie es abgeht bei dir? Ach, Junge. Ich bin grad, ich muss grad. Nur, only. Nur Diegel, sonst nichts. Falken, nur Diegel. Weiß ich, steh im Turm und dann pimpel da mich weg. Der ist grad im Run, Alter, der hat voll Bock drauf. Oh, ja. Oh, ich möchte dich schrauben. Da eskaliert er. Soviel wird mein 100. Kill sein, Kinder. Oh, was für einer? Oh, man, du von der Seite. Das darf man gar nicht. Ich wollte dich doch nur lieb haben. Ja, mit deinem Messer in meinem Hintergrund. Ja, ja. Outro